Moin, hier ist sie endlich, die fast perfekte Lampe für mein Gravelbike mit nur einem kleinen Haken. Ist genau das, was ich immer gesucht habe. Die Lampe ist klein und kompakt, wird hängend unter den Lenker montiert, ist trotzdem hell, hält lange durch und hat einen Fernlichtmodus und USB-C. Die Magic Shine Evo 1300. Und bevor wir mit der Lampe rausfahren in den Wald, erstmal wie immer die technischen Daten. Es gibt, wie gesagt, Abblendlicht- und Fernlichtmodus. Im Abblendlicht standardmäßig 3 Stufen mit 650 Lumen und 4 Stunden Laufzeit, 300 Lumen und 6 Stunden Laufzeit und 100 Lumen mit 24 Stunden Laufzeit. Und im Fernlichtmodus haut sie 1300 Lumen raus, deswegen auch der Name, und leuchtet 2 Stunden lang. Der Akku ist 3200 mAh groß und wird, wie gesagt, per USB-C aufgeladen. Sehr schön, ich wollte auch keine anderen Lampen hier mehr sehen. Die Ladezeit beträgt dann 2,5 Stunden am normalen Standard-USB-Netzteil. Das ist erstaunlich schnell. Wiegen tut die nackte Lampe 154 Gramm und befindet sich in einem wasserdichten Aluminiumgehäuse. Es gibt, wie gesagt, einen Fernlichtmodus, der mit einem drahtlosen Fernbedienung geschaltet wird. Ja, und die Lampe leuchtet auch beim Laden. Also ihr könnt sie auch unterwegs nachladen und trotzdem weiterfahren. Bedient wird die Lampe über den Schalter, der, wenn man sie so hängt, unter der Lampe ist. Der ist auch gleichzeitig Akkustandsanzeige aufgeladen. Ja, mit dem kann man durch die Modien durchscrollen und den Fernlichtmodus auch hier per Taste aktivieren. Und kosten tut die Lampe direkt bei Magic Shine zum Beispiel 89 €, inklusive Halter und ja, allem drum und dran. Das klingt fast zu gut, um wahr zu sein. Insbesondere bei der Leuchtdauer bin ich etwas skeptisch, weil die ist etwas heller als die Lisan, die ich neulich hatte. Leuchtet aber genauso lange, obwohl der Akku nur halb so groß ist. Das werden wir testen müssen. Fast so gut wie die Lampe selbst finde ich den mitgelieferten Halter. Das ist nämlich nicht nur ein Lampenhalter, sondern auch gleichzeitig ein Computer-Mount für Wahoo, Garmin, sonst wie Geräte. Und der wiegt tatsächlich nur 3 Gramm weniger als mein Original Wahoo Mount, nämlich 41 Gramm. Die Lampe selbst hat nämlich hier so einen Quarter-Mount Halter, heißt es glaube ich, wie beim Garmin. Und es gibt für den GoPro-Adapter ein Quarter-Mount auf GoPro-Adapter, der mitgeliefert wird. Der kommt hier unten ran und da wird die Lampe reingedreht. Und das hat den Vorteil, das geht blitzschnell und ihr könnt die Lampe zum Laden einfach abdrehen und mit reinnehmen und aufladen. Und sie ist vor allen Dingen immer genau an der perfekten Position. Also da ihr das hier alles verschraubt habt, verstellt sich da nichts und müsst die Lampe nicht irgendwie nach dem Laden neu justieren. Großartig. Und den Adapter kann man sogar einzeln nachkaufen. Also fürs Zweit- oder Drittrad könnt ihr euch genau den gleichen Adapter nochmal einzeln nachkaufen für 26 €. Und mit dem Quarter-Mount auf GoPro Adapter könnt ihr die Lampe natürlich auch unter jeden anderen Halter hängen, der eine GoPro-Aufnahme hat. Also wenn ihr an eurem Aero Cockpit diesen Halter hier nicht anbringen könnt, aber einen anderen Halter habt mit GoPro-Aufnahme, könnt ihr trotzdem die Lampe da montieren. Ansonsten werden noch Adapter für verschiedene Computer, also Wahoo und Garmin mitgeliefert, verschiedene Adapter für verschiedene Lenkerbreiten und ihr bekommt eine App für Smartphone, um die Lampe konfigurieren zu können. Ihr könnt die einzelnen Leuchtstufen noch anpassen in der Helligkeit. Ihr könnt auch im Fernlichtmodus noch eine zweite Leuchtstufe aktivieren. Standardmäßig geht sie gleich mit voller Pulle 1300 Lumen an. Ja, ich benutze die App allerdings nicht. Mir reicht die Konfiguration so wie sie ist völlig aus. Jetzt aber zum angekündigten Haken bei der Lampe. Die Lampe hat leider keine STVZO-Zulassung, was total schade ist, weil sie im Abblendmodus eine klare Hell-Dunkel-Grenze aufweist und somit eigentlich auch die Zulassung bekommen könnte, hat sie aber nicht. Deswegen dürft ihr die Lampe legal nur im Gelände benutzen. Irgendwas ist ja immer. Dann montiere ich die mal an mein Rad und dann geht es raus in den Wald und ich vergleiche sie wie immer mit meiner Buschmüller Ixon Rock.
und danach gibt es ein abschließendes Fazit. Bis gleich. So, fertig montiert und genau so habe ich mir das vorgestellt. Fügt sich hier super in mein Cockpit ein. Ja, mal gucken, ob ich das richtig eingestellt habe. Das sehe ich dann erst, wenn es dunkel wird. Der Halter ist übrigens auch groß genug, würde ich sagen, für größere Radcomputer als mein Room V2. Also ein Garmin 1040, 1050, vielleicht auch Wahoo Ace, dürfte da reinpassen in den Halter. Und wie gesagt, ja, man kann hier einfach die Lampe rausklicken und wieder ranmachen. Das geht super einfach, gefällt mir richtig gut. So, wieder in meinem Lieblingswald. Es ist ordentlich dunkel. Ich habe natürlich meine Buschmüller Ixon Rock dabei und die geht jetzt auch an. Rechts wieder meine Reflektoren alle 20 Meter. Ja, das Bild kennen wir schon, schön ausgeleuchtet bis 40 Meter, harte, hell, dunkel, Kante. Super, fahre ich immer noch gerne mit durch die Gegend. Die machen wir wieder aus und die MagShine 1300 EVO an. In der dunkelsten Leuchtstufe mit 100 Lumen. Geht eigentlich schon, aber es ist wirklich nur so ein Notlicht, hält aber auch 24 Stunden durch. Die nächste Stufe 300 Lumen und die dritte und hellste Abblendlichtstufe 650 Lumen soll für 4 Stunden reichen und das sieht tatsächlich sehr schick aus. Also auch hier nicht ganz so eine harte Kante bei 40 Meter, eher so ein Tick drüber hinaus. Ja, und die Ränder super ausgeleuchtet, bis hier vorne ran. Ich hoffe, man erkennt das auf der Kamera. Das sieht sehr gut aus. Also 1 Meter vor meinem Vorderrad hört es auf, aber das ist super. Auch die Ränder sind eigentlich ausreichend gut ausgeleuchtet. Das probieren wir gleich nochmal im Fahren, im Gelände. Ja, und jetzt kommt noch der Fernlichtmodus dazu mit 1300 Lumen. Ja, da sieht man in der Tat alles. Also der letzte Reflektor ist bei 100 Metern. Der ist taghell, großartig. Gefällt mir richtig gut. Zurück im Abblendlichtmodus. Ja, gut. Und damit würde ich sagen, fahren wir jetzt mal durch den Wald. Die Fernbedienung ist übrigens auch gleich Akkustandsanzeige. Also wenn ich die benutze, dann leuchtet sie immer einmal kurz grün auf. Sprich, ist gerade voll aufgeladen. Das korrespondiert mit dem Schalter unter der Lampe, den man aber während der Fahrt nicht sieht. Also ja, da wird man ab und zu mal hier raufdrücken müssen, wenn man während der Fahrt den Akkustand sehen möchte. Funktioniert aber ansonsten super, die Fernsteuerung. Ist bombenfest und kann man gut am Lenker irgendwo positionieren, weil ohne Kabel top. Das sieht super aus. Fernlichtmodus durch den Wald. Schalte ihn nochmal aus. Und wieder an. Ja. Großartig. Wieder zurück und jetzt gibt es ein abschließendes Fazit. Und die Lampe gefällt mir wirklich großartig. Also klein, kompakt, super Lichtbild, gefällt mir echt gut. Und der Halter ist auch wirklich großartig. Der nicht nur Lampenhalter ist, sondern auch Computermount, auch nicht schwer ist und günstig nachzukaufen ist. Ich habe jetzt nochmal die Laufzeit gemessen und das passt leider nicht so ganz mit den Angaben vom Hersteller. Das hat mich ja schon eingangs ein bisschen überrascht. 4 Stunden bei 650 Lumen habe ich hier bei mir zu Hause nicht hinbekommen. Also die lief 3 Stunden oder 2,5 Stunden bei voller Helligkeit und grüne Akkustandsanzeige. Dann sprang die Akkustandsanzeige auf Rot für eine halbe Stunde bis 3 Stunden. Dann fing sie hektisch an zu blinken und schaltete sich ein bisschen dunkler, die ganze Lampe, und lief dann noch eine halbe Stunde im dunkleren Modus oder eine Dreiviertelstunde. Also knapp 4 Stunden tatsächlich, aber die letzte Stunde nicht mehr in der hellsten Stufe. Aber auch 3 Stunden ist mehr als ausreichend in der hellsten Stufe, die man eigentlich auch tatsächlich gar nicht die ganze Zeit braucht. Ja, insofern bin ich völlig zufrieden. Mehr habe ich auch gar nicht erwartet.
Das ist also okay, könnte man vielleicht bei den technischen Angaben nochmal anpassen. Und ich würde mir irgendwie eine besser erkennbare Akkustandsanzeige wünschen. Also hier so unter der Lampe macht sie irgendwie wenig Sinn. Also hier oben drauf irgendwie noch ein kleines Display oder LEDs, das wäre großartig. Aber das ist vielleicht auch ein Luxusproblem. Ja, und für einige vielleicht die größte Einschränkung, ich hatte es eingangs erwähnt, es gibt einen Haken, keine Zulassung. Also ihr könnt die Lampe offiziell legal nur im Gelände benutzen. Das muss euch klar sein. Darum, liebe Macshiner, vielleicht bekommt ihr doch noch eine Zulassung für die Lampe hin. Ich würde auch 10 Euro mehr für die Lampe bezahlen. Das war's mit diesem Video, aber nicht in diesem Jahr. Eins kommt noch und bis dahin, ciao.